Ich muss zugeben, mit dem Intro von 11 Tarstock Sound 2 hat Kurdo mein Interesse geweckt. Es passiert ja nicht allzu oft. Dass Rapper unsere Arbeit öffentlich zur Kenntnis nehmen. Wenn einen dann auch noch einer ganz persönlich, mit vollem Namen, auf einem Song verewigt, dann ist das schon etwas Besonderes. Allerdings bin ich von meinem ersten Mal etwas enttäuscht. Ehrlich, Lesbe und Fake-Schlampe, etwas Besseres kam Kurdo nicht in den Sinn? Nicht einmal ein Pan auf meinen Nachnamen? Das macht mich echt ein bisschen traurig. Deswegen hatte ich mir eigentlich vorgenommen, 11 Tarstock Sound 2 gründlich zu zerlegen, als Übungsbeispiel, sozusagen. Problem nur, wo nichts ist, lässt sich auch nichts zerlegen. Während seine Fans sich darauf freuen, das Album auf dem Weg mit dem Bus zur Schule zu hören, sich über der Line Guten Morgen Deutschland. Guten Morgen Merkel-Cover ins Fäustchen lachen und unter dem Snippet-Video auf YouTube Sachen zum Besten geben wie Faktiger direkt Krankmeldung holen und Album gönnen EMK, suche ich verzweifelt nach Zeilen, die irgendwie hängen bleiben. Die Beats, die Zino Beats baut, klingen ganz passabel. Ein paar Klavierloops hier, ein bisschen Donnergrollen da, wo man der Drums dazwischen. Und fürs besondere Flair noch einige orientalische Samples und Klänge. Kurdo float auch nett, hat sogar ein wenig Biss dahinter. Nur inhaltlich passiert eben nichts. Kurdo bedient die klassische Ghetto-Romantik. Er leidet, weil er von der Straße kommt, bekommt nie etwas ab, weil er anders aussieht als die anderen. Das Ghetto ist seine Heimat, fickt die Bullen und den Staat, die ihm seinen hart verdienten Lebensunterhalt wegnehmen wollen. Jetzt hat er es allen gezeigt, weil er jetzt rappt und ganz groß rausgekommen ist. Jetzt steht der Benz vor der Tür. Aber eigentlich hat er immer noch nichts und jammert, dass die Bundeskanzlerin Urlaub an der Côte d'Azur macht, während er und seine Kumpels die erste Schneeflocke spüren. Was will er denn nun? Mitleid oder Anerkennung? Überhaupt scheint Kurdo nicht so richtig zu wissen, wo er steht. Er will der krasseste sein, der erst deutschen Rap fickt und danach Schlampe, mit Gesichts-OP. Aber eigentlich zeichnet er das Bild eines Mitläufers, der immer noch beleidigt ist, weil er damals nicht auf die Hausparty von Tamara und Kati eingeladen wurde. Er riskiert lebenslänglich und Gerichtsverfahren. Damit wir Papas Gesicht bewahren, sein großer Bruder sagt ihm, dass er nicht mit euch chillen darf, weil ihr in der Disco tanzt. Warum kann er denn nicht selbst für sich entscheiden?
für wen er ins Gefängnis gehen und welche Freunde er haben will. Ich meine, der Sinn dahinter, keine Gesetze zu befolgen, liegt doch darin, ein freier Mensch zu sein, der tun und lassen kann, was er will. Oder nicht? Stattdessen plappert Kurdo lieber nach, was ihm andere erzählen. Man sagt, du bist so viel, wie du in den Taschen hast. Bringt einem halt nur alles nichts, wenn man dann im Pyjama abgeführt wird. Ja, er sagt wirklich im Pyjama. Tatsächlich bringt Kurdo noch ein paar mehr amüsante Lines, die er aber vermutlich gar nicht so gemeint hat. Mach dein Para, fick die Welt. Cappuccino kriminell in alles hat ein Ende, zum Beispiel? Oder du willst lieb sein, ich klär das mit mein Schienbein in Puma X Marseille. Ein wenig Humorpotenzial weist auch sein Versuch auf, Härte zu zeigen. In Emmets Grund zum Beispiel rappt er, heute trag ich 7 Tattoos, deutscher Rap wird wieder Ghetto. 7? Wow. Ich hab definitiv schon Nageldesignerinnen mit mehr Tattoos gesehen. In Blutgruppe Ghetto lässt sich Kurdo zu einer Eigencharakterisierung hinreißen, Benzfahrer, Schwanz beschnitten. Aufenthalt befristet, große Augen so wie Simpsons. Es klingt verdammt ernst, deswegen bin ich mir nicht sicher, ob darin nicht doch eine kleine Prise Selbstironie steckt. Zu begrüßen wäre es allemal.